Hallo und willkommen zurück am Lagerfeuer. Hier ist wieder Julia. Heute habe ich euch eine schaurige Geschichte mitgebracht. Eine Geschichte, die die Grenzen zwischen Realität und Fantasie verschwimmen lässt. Sie stammt von Laura Hickson, einer Schriftstellerin, die mit ihren Worten das Unsichtbare sichtbar macht und das Unbekannte erkundet. Sie schreibt fürs Blatt und für die Bühne, um Wort für Wort die Welt ein bisschen besser zu verstehen. Die heutige Geschichte trägt den Titel »Wir waren schon immer hier«. Aber seid gewarnt, denn diese Geschichte birgt unheimliche Geheimnisse. Wenn Geistergeschichten nicht euer Ding sind oder ihr den Nervenkitzel nicht mögt, ist es vielleicht besser, diese Geschichte in Gesellschaft zu hören. Also holt euch eine Tasse Tee zur Beruhigung und dann können wir gemeinsam das Unbekannte erkunden. Los geht's! Das Haus, in dem wir leben, ist leer. Die Luft steht still im Raum und sagt nichts, weil ihr übel ist. Im Winter an den Wänden wuchert Schimmel und der Hügel, auf dem wir stehen, hat zu bröckeln begonnen. Du und ich, wir nannten es mal unser Zuhause, vor vielen Jahren, als wir noch jung waren und voller Tatendrang. Wie oft gingen wir ein und aus, luden Freunde zu uns ein und tanzten, bis der Holzboden bebte. Wie hell schien die Sonne durch die offenen Fenster am Morgen, als wir gemeinsam am Küchentisch saßen, Kaffee schlürften und uns Geschichten erzählten. Doch das war früher, bevor wir das Haus vergrault hatten. Jetzt steht das Haus, in dem wir leben, leer. Wie lange warten wir schon darauf, dass jemand kommt, um uns zu holen? Bei Sturm und Wind warten wir und hoffen, doch es passiert nichts. Das Haus wankt vor und zurück, aber immer noch steht es und es gibt nicht nach und wir können nichts anderes tun, als zu warten. Warte, hörst du das auch? Ist das nicht der Klang des Schlüssels, der sich im Türschloss dreht? Ist endlich jemand gekommen, um uns zu holen? Warte. Sie tun nichts dergleichen. Sie fegen unseren Staub von unseren Möbeln, sortieren unsere Sachen aus und stellen sie auf die Straße. Wir sehen die Tür, die offen steht, aber wir schaffen es nicht nach draußen. Sie machen die Fensterläden weit auf, die der Wind vor Jahren zugeschlagen hat. Oder waren wir das? Die Welt draußen, wo wir nicht mehr hingehören, sieht hell aus, bunt und lebendig. Wir blinzeln der Sonne entgegen, doch wir spüren ihre Wärme nicht. Sie übergeben den Schlüssel an einen Mann, den wir nicht kennen. Er sieht uns nicht. Doch wir sind noch da. Als der Mann einzieht, atmet das Haus auf und wir mit. Dabei merken wir, dass unsere Lungen verstaubt und unsere Münder verklebt sind. Wir verschlucken uns an uns selbst, am Haus, an den Haaren und Häuten des alten Mannes. Der Mann nimmt lange, tiefe Atemzüge und das Haus nimmt lange, tiefe Atemzüge. Und wenn der Mann das Haus verlässt, hält das Haus den Atem an, bis er zurückkehrt. Und es steht und gibt nicht nach. Der Mann trägt einen langen dunklen Mantel, den er bei der Tür aufhängt. Seine weißen Haare fallen von ihm ab und verteilen sich auf dem Boden oder fliegen durch die offenen Fenster nach draußen. Abends hört der Mann Musik, die so alt ist wie er. Wir wollen tanzen, aber wir können es nicht. Unsere Füße sind schwer und unsere Beine steif. Wir hören die Musik, aber sie macht nichts mit uns. Sie macht uns nur wütend. Wir wollen singen, aber unsere Stimmen klingen hohl. Der Mann dreht die Musik auf und wippt zum Takt und summt die Melodien noch stundenlang, nachdem die Sonne verschwunden ist. Er schläft in unserem Bett und trinkt unser Leitungswasser. Morgens pfeift er ein Lied, das uns bekannt vorkommt, aber wir erinnern uns nicht woher. Er macht sich bereit für den Tag, legt seinen Mantel um und geht hinaus. Er blickt in unsere Richtung. Er sieht uns nicht. Manchmal, wenn wir laut genug atmen, horcht er auf und wir öffnen unsere Münder so weit wir können und machen Lärm. Er hört uns nicht.
Manchmal, wenn er pfeift, wollen wir mitpfeifen, doch wir pfeifen stumm, obwohl wir pfeifen, so laut wir können. Wir erinnern uns vage, dass auch wir morgens unsere Lieder pfiffen, als wir uns noch trauten. Jetzt kriegen wir kaum genug Luft dafür. Unsere Lippen sind trocken, sie zerbröseln, wenn wir sie bewegen. Wir wollen, dass er uns bemerkt, aber wir fürchten uns davor, was passiert, wenn er es tut. Was er wohl sagen würde, tun würde? Ob das Haus sich rächen würde? Wir sind neidisch darauf, wie viel Luft er atmet, wie laut er sein darf. Wir sind neidisch, wie gerne das Haus den Mann in sich wohnen hat. Wir sind neidisch, wie viel Platz es ihm zugesteht. Er sieht uns nicht, aber wir sind noch da. Das Haus fühlt sich anders an, es scheint glücklicher zu sein, aber es lässt uns nicht los. Früher, als wir uns noch zu sprechen trauten, schmissen wir unsere Worte an die Wand und unsere Lungen, unsere Stimmbänder, unsere Schallwellen, bis die Wand bebte, bis das Haus bebte. Dann lachten wir, weil wir nicht mehr schreien konnten, weil wir müde waren, weil wir kein Gift mehr zu sprühen hatten. Wir ruhten uns aus und begannen von vorne. Du sagtest immer, ich solle mich beruhigen. Ich sagte immer, du solltest dich nicht so anstellen. Woher hätten wir wissen sollen, dass unser Gift sich in die Wände absetzte und die Luft nach und nach verätzte, dass es sich im ganzen Haus ausbreitete wie Gas, an dem wir mehr und mehr erstickten. Wir öffneten die Fenster, um nach Luft zu schnappen. Der Wind schlug sie wieder zu. Früher, als wir uns noch rauszugehen trauten, sah das Haus uns zu, und wenn wir kamen, hielt es die Luft an. Manchmal, wenn wir lang genug still waren, vergaß es uns. Es wog sich in Sicherheit vor uns und ließ sich gehen, so dass die Luft leichter wurde und wir mit, so dass wir wieder lachen konnten. Dann hörte uns das Haus und zog sich zusammen. Wir taten dasselbe. Wir wurden müde. Wir lernten, keine Türen mehr zuzuschlagen, die Treppen weder rauf noch runter zu rennen. Wir lernten zu schweigen, wenn wir sagten, was uns auf der Zunge lag und ätzte. Wir wurden müde. Wir wurden so müde, dass wir die ganze Nacht wach liegen mussten. Wir hörten uns gegenseitig beim Atmen zu und ermahnten uns, wenn wir zu laut waren. Und wenn wir zu laut waren, knarzten die Wände wie ein Schulterknacken, Fingerknacken, Rückenknacken nach einer langen Anspannung. Morgens wollten wir unser Zimmer verlassen und merkten, dass die Tür sich gegen uns wehrte. Wir begannen, die Türen offen zu lassen. Das Haus schlug sie wieder zu. Also schwiegen wir und haben geschwiegen, bis das Haus, in dem wir leben, leer war. Wir haben uns nicht dazu entschieden, aber es ist so gekommen. Wir wollten das Haus nicht mehr verlassen, weil wir uns davor fürchteten, ausgesperrt zu werden. Wir hofften, das Haus könne nicht für immer den Atem anhalten, dass es uns eines Tages vergeben könnte für unsere Schreie, unser Toben, unser Gift, dass es uns vergessen könnte oder dass es irgendwann in sich zusammenfiele und wir mit. Wir warten auf ein tektonisches Wunder, ein Erdbeben, eine Flut und werden müde. Wir warten auf einen Orkan oder den bösen Wolf, der das Haus umbläst und uns mitnimmt, doch das Haus steht und lässt uns nicht los. Wir sind so müde. Der Mann nimmt viel Platz ein, wenn er schläft. Er rollt sich zur Seite und legt sein Gewicht auf uns und wir können nicht atmen. Wir wissen nicht mehr, wie wir atmen sollen, ob wir atmen sollen. Seine knochigen Schultern drücken sich in unsere Bäuche und wir fragen uns, wann wir das letzte Mal gegessen haben. Wenn wir schreien, können wir ihn nicht wecken, weil wir nicht schreien können. Aus stillen Hälsen rufen wir nach dem Haus, das uns nicht hören will. Wir schreien und werden müde. Die Müdigkeit hat sich in unsere Knochen gesetzt und hüllt sie aus und nistet sich ein. Sie ist dicht und schwer, sie sitzt und wartet und wiegt. Langsam vergessen wir, wer wir sind und wer waren und warum das Haus uns nicht loslässt.
Wir warten und hoffen. Wir zerfallen und zerfallen zu Staub, und wenn wir Glück haben, werden wir vom Wind aufgehoben und mitgenommen, werden aufgewischt und weggeworfen, auf ausgestreckten Zungen landen und wieder ausgespuckt. Doch bis dahin liegen wir hier und warten. Wir hoffen und vergessen und hoffen zu vergessen und schnappen nach Luft und wissen nicht mehr wie, und nichts passiert. Wir warten und versickern zwischen den Holzbodenspalten des Hauses, bis wir Teil vom Fundament geworden sind. Wir beobachten den Mann, wie er kommt und geht. Wir wollen die Luft anhalten, wenn wir ihn sehen. Wir riechen seinen Schweiß und hören seine schweren Schritte. Er denkt nach und zupft an seinem Bart und lässt sich selbst in allen Zimmern liegen. Wir wollen uns ekeln. Der Mann nimmt lange, tiefe Atemzüge. Das Haus nimmt lange, tiefe Atemzüge. Doch immer schwerer und flacher sind sie, je länger er lebt. Denn auch dieser Mann ist nicht immun gegen den Vorgang der Zeit. Wenn er morgens sein Lied pfeift, fällt es ihm immer schwerer, die hohen Töne zu treffen. Der Mann verschluckt sich und hustet, und das Haus bebt. Wenn er die Treppe besteigt, keucht er und das Haus knarzt. Er schläft schlecht. Er erwacht mitten in der Nacht, um ein Glas Wasser zu trinken. Manchmal trinkt er Schnaps. Manchmal geht er nach draußen und das Haus hält die Luft an. Er wandert von Zimmer zu Zimmer und steht und vergisst. Das Haus beugt sich über ihn, tiefer und in den Decken formen sich Risse, die sich sorgenvoll ausdehnen. Der Mann legt sich ins Bett und atmet schwer und atmet flach und atmet aus und aus und aus. Im Haus herrscht Stille. Der Moment dehnt sich bis in die Unendlichkeit aus, und wir spüren, wie der Mann kälter wird und kälter. Wir sind da und er sieht uns. In seiner Abenddämmerung sieht uns der Mann zum ersten Mal. Wir warten gebannt, doch bevor er sprechen kann, zerfällt er zu Staub. Und das Haus, in dem wir leben, steht wieder leer. Wir warten und sind müde und warten und hoffen auf ein tektonisches Wunder und hoffen, die Erde verschluckt das Fundament, verschluckt das erste Stockwerk, verschluckt das zweite, verschluckt uns. Wir warten auf den Weltuntergang, aber nichts passiert. Aber warte, hörst du das auch? Das Türschloss dreht sich und jemand Neues betritt den Flur. Sie hängt ihre Jacke auf und ruft nach draußen. Kinderlachen erklingt, Kinderschritte rennend durchs Haus, die Treppen hinauf. Das Haus zittert. Es atmet zögerlich ein und wir mit, schafft Raum für die neue Familie. Mutter, Vater, 3 Kinder. Der Vater sieht aus wie der alte Mann. Er pfeift sogar das gleiche Lied. Die Eltern ermahnen die Kinder, auf der Treppe nicht zu rennen, die Türen nicht zuzuschlagen, kein Gift zu schreien. Eines der Kinder bleibt stehen und horcht auf, als es an uns vorbeirennt. Neugierig schaut es in unsere Richtung. Es sieht uns nicht, aber wir sind da. Wir versuchen zu lächeln, aber unsere Wangen bröckeln auseinander und rieseln zu Boden. Unsere Zähne sind faul und hohl und unsere Augen blutrot vor Müdigkeit. Wir wollen lächeln, aber beginnen zu weinen. Das Kind kommt näher und streckt die kleine Hand nach uns aus. Als es in uns hineingreift, tut es weh, aber das stört uns nicht. Es zupft eine Faust voll aus unseren knurrenden Bäuchen und klatscht in die Hände. Die Staubwolke verteilt sich in der Luft und fällt auf den Kinderkopf, wo es warm ist und weich. Wir halten uns fest, so gut wir können. Auch dann, als das Kind zum Essen gerufen wird. Auch dann, als es in die Küche eilt, wo es ermahnt wird, nicht zu rennen. Das Kind setzt sich an den Tisch und wir mit. Der Duft des Essens kitzelt unsere Nase, aber niemand hört unsere knurrenden Bäuche. Die Familie schaut sich an und wir zurück.
Sie sehen uns nicht, aber wir sind immer noch da. Und damit endet die 3. Episode am Lagerfeuer. Ich hoffe, dass euch diese geisterhafte Geschichte gefallen hat und euch vielleicht sogar das ein oder andere Schaudern über den Rücken gejagt hat. Wenn euch die Geschichte gefallen hat, dann bewertet bitte den Podcast. Vielen Dank für euer Feedback und bis zum nächsten Mal. Tschüss, ihr Lieben.